Es geht doch nichts über einen Tag im Park. Robin Thicke und sein hinreißender Sohn Julian feierten dessen vierten Geburtstag. Das niedliche Vater-und-Sohn-Gespann strahlte übers ganze Gesicht, als sie den Six-Flag-Park betraten. Robin und seine Frau Paula haben zwar ihre Trennung bekannt gegeben, aber Robin versucht sie vehement zurückzugewinnen. Trotz all seiner Bemühungen, die Beziehung wieder aufleben zu lassen, sieht es so aus, als wäre Paula nicht mitgekommen. Aber das scheint ihnen den Tag nicht verdorben zu haben. Die beiden sehen so aus, als hätten sie jede Menge Spaß. Julian hielt sich immer dicht an seinen Vater. Robin machte sogar eine Fahrt, die offensichtlich ein bisschen furchteinflößend für Julian war. Es ist schön zu sehen, dass Robin und Julian so einen schönen Tag hatten. See you soon. Vielen Dank.